Das Schönste und das Hässlichste wächst im Dunkeln, wo es nicht spricht, wo es nicht summt, wo es nicht summt, vor dem ausgekippten Schneekopf ist diese Blume unterwegs zu dir. Sisyphus der Blumeblume aus einer Mitte multipliziert in Spiegelspiegeln, eine mandalische Armee identischer Blumeblumen, eine Serie von großem Abspann. Das Rauben zwischen den Verlusten der Blumeblume und ein Versprechen der Blumeblume kauert an einem nie endenden Stil, der zu beschreiben ist. Das Stell-Dich-Tod zu dem uns abschleifenden Raum, an der Ungrenze dieser Blumeblume aus dem Weiß des Unwissens, so viele Effekte treiben diese ganzen Blüten, so viele Blüten wie Gesichter, Gesichter in diesem Raum, in aller und niemals Besitz und bleibt doch ungewählt blühende Blumeblume, die abgelegte Axt deiner Kopfgeburt. Manchmal wächst ein leuchtendes Magic-Blütenfarmgebilde bis an die Decke, solange der Kompressor es so bespricht, dann darf man kaum atmen, Blumeblume, Blume, Kapillat in alle Brüche, blumt, blumt und keinem Zweck, Zweck entsprach, sprach, niemals dasselbe Weiß, ungültiger Titel. Glubblume, Kolumblume, Kapillat in alle Brüche, Untertitelung des ZDF, 2020